Viele von uns, die schämen sich, dass sie zu seiner Frau zu sagen, vor seinen Kindern, Wallah, ich hab dich lieb. Bruder, es erlaubt zu lügen für deine Frau. Es erlaubt im Islam zu lügen. Weißt du, was heißt, erlaubt zu lügen? Bruder, du kommst nach Hause, sie stinkt nach Zwiebeln und Knoblauch. Du sagst, Mashallah, du riechst gut. Allahumma berg, ihre Haare wie ein Standmixer. Allahumma berg, wo hast du das gemacht? Wo hast du das gemacht? Möge Allah, ich vergeben, Wallah, inschallah, meine Frau guckt nicht so. Wunderschön, Bruder, sie weiß, dass du lügst, aber Wallah freut sich. Wallah, sie freut sich. Aber komm nicht und immer böse. Nein, umarm deine Frau vor deine Kinder. Küss sie von ihrem Kopf. Wallah, ich hab dich lieb. Wallah, ich hab dich vermissen. Ja, da kiral, ö 아침. Probleme.